Und somit herzlich willkommen, meine Damen und Herren, zu einer neuen Folge aus dem Wäldli. Folge Nummer 7 und der Kassel hat einen epileptischen Anfall. Hallo! Hallo! Ja, schön, habt ihr wieder eingeschaltet, schön, seid ihr wieder mit dabei bei der siebten Folge. Ja, richtig, ja, das ist korrekt. So, in der heutigen Folge haben wir vor, am Kassel ein wunderschönes Tablar zu besorgen, hier, wo der Herr nicht eingesammelt hat am Anfang vom Spiel. Weil das. Was ist jetzt das gewesen? Weil das braucht er nämlich, für mir auch mal etwas abzugeben. Und dann würde ich sagen, Wir suchen jetzt einfach den Flüger Ja, wieder, voraus. Wo wir gelandet sind. Wortwörtlich gelandet sind mit dem. Ja, Ja, dann ist aber noch ich habe gemeint, da vorne ist ja die Felswand, wo wir runtergelaufen sind. Also außen rum. Und der Flüger ist davor leicht links gewesen, da bin ich mir ziemlich sicher. Also ich glaube, wir müssen einfach in die. Oh mein Gott, da ist schon einer. Wo? Da geradeaus. Ja, aber greifen noch nicht an, hä? Ja, aber der hat eine Waffe in der Hand, ey. Ja, aber es gibt verschiedene Dinge. Greif noch nicht an, einfach lass sein. Hau nicht drin, der macht Lärm, der weiß vielleicht, wo wir sind. Ja, das Problem ist jetzt, wir müssen wieder genau etwa dort durch, wo er durch ist. Oder wo er ist. Oh, ein Dings! Ein Leguan. Das ist ein Lurch. Oder ein Lurch. Scheißegal, Mann, das ist doch das Gleiche. Der ist schon ein Leguan, aber der Gronk hat die immer Lurch genannt. Alter, ich weiss, von wo das die gekommen sind. Wo? Haben sie das Dorf da? Ja, schau mal. Holy shit. Also, Oh, Seile. wir sind hure nahe bei denen. Ja, nimm die Seile mit. Scheiße, ich kann keins mehr tragen. Ja, ich warte, vielleicht kann ich es mitnehmen. Nein, ich habe schon voll. Okay. Ja. Dann gehen wir mal das Dorf erkunden. Oh shit, ja. Nein, da vorne laufen zwei wieder. Ah, da hinten links. Ja. Scheiße, wir sind ja hure nahe bei denen. Aber jetzt ganz ehrlich, jetzt bin ich gerade verunsichert. Ich weiß nicht, wo Dings ist. Wo der Flüger ist. Aber ich habe gesagt, komplett in die andere Richtung. Meinst Weil wir du? sind nämlich dort der Hocker runtergekommen zum Boot. Wir sind aus dieser Richtung dort gekommen. Ja, also dann laufen wir schon mal dort her. Aber Die Fische denn? Ja, wahrscheinlich schon. Aber die haben schön am Wasser. Aber lauf nicht gerade da raus, weil da ist ja gerade vorne einer gestanden irgendwo. Ja. Aber die laufen gerne so Patrouille, also wenn sie grad nicht da sind, dann können wir schon. Da geht jetzt die tolle, die hast du gemeint vorher, hä? Ja, aber weißt du, da bin ich vorher gestanden, habe schon geschaut gehabt. Ah, von da siehst du das Dorf wirklich nicht mehr. Mal dort hinten siehst du es ein bisschen, glaube ich. Ja, dort hinten siehst du es ein bisschen. Scheiße, ey. Krass. Ja, hure Glück gehabt, Mann, dass wir nicht trainiert gelaufen sind. Gut, Einmal. aber ich glaube, solange wir die in Ruhe lassen, lassen sie uns auch in Ruhe. Was sind jetzt das für Biere da? Ah, die darfst du jetzt eben nicht essen, da die schwarzen. Die sind giftig. Wir suchen jetzt ein saures Flugzeug. Ja, aber weißt du, wir haben schon welche auf dem Gewissen, gell? Also, wir haben schon Ja, ihre aber auch Beine nicht von der gegessen. gleichen. Oh! Da steht gerade einer, du bist gerade einem vorbeigelaufen. Ah! Er läuft da nach! Er sagt, Ja, aber solange sie mich nicht angreift, mache ich nichts. Er hat mich noch nicht gesehen. Beobachtet mich nur. Er beobachtet mich. Oh mein Gott. Und das sind die ganzen Totems. Komm mal schauen. Ich habe neue Pflanzen entdeckt. Da ist ein Reh. Oh, hinter dir, rechts, rechts von dir ist auch noch einer. Oh, ja. Ich bin auch da. Oh, Ich werde- Der sagt ich werde zu ein mir. Foto machen von ihm. Der läuft den Baum hoch. Ja, siehst du, er geht weg, wenn ich auf ihn zugehe. Ja, aber riskier's nicht, die wollen ihre Ruhe haben. Der eine ist auf dem Oh, Baum oben. Lurch! Lurch! Ja, komm, verpissen uns. Ja, besser. Ich hab jetzt gemeint, das ist ja das Felsli da. Ich hab gemeint, wir müssen jetzt hier geradeaus hindern. Warte jetzt mal, hier ist jetzt wieder die steile Kante, wo wir vorhin runter sind. Es müsste jetzt hier irgendwo links da oben sein. Also wenn wir hier eigentlich dieser Kante entlang gehen, müsste es irgendwo näher auf der linken Seite sein, oder nicht? Okay. Ja, aber schauen wir mal, ja. Ah, ich mag nicht mehr. Wo ist der andere? Alter, ey. Was Reh? Wir müssen das Reh noch mitnehmen. Ah, da vorne ist es. Das Reh ist jetzt grad in den Abgrund. Ja, Hast du da, gefunden? ja, das ist das Flugzeug, ja. Nice. Ja, sonst notfalls bauen wir einen Steg rein. Da hat es wieder Koffer. Ja. Nice. Mal schauen, ob da irgendwo ein Tablar liegt. Ja, komm, wir bauen Stege rein. Was ist drinnen? Safe. Freies Bauen. Eigene Treppe. Was ich mich frage, ist, wieso hat es so viele Koffer, aber keine einzige Leiche oder nur eine und das ist die Stewardess Weil drin. sie die Leiche abgeholt haben. Hier ist ein Blech, schau mal. Komm mal zu mir. Warte, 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 ich bin da an einem Reh dran. Hier ist das Blech. Ja, das Reh verwünscht. Komm Komm mal grad. zu mir schnell. Ja, warte, komm grad. Ah, da ist Reh. So. Wo ist das Blech? Komm mal zu mir. Hier im Boden. Kannst du das nehmen irgendwie? Das ist Jetzt hast du es fortgeschüttet. Bei mir liegt doch kein Blech. Okay, ja, das ist nicht. Okay, komm, dann bauen wir schnell einen Stegen. Weil das müsste eigentlich gleich am Anfang dort im Flugzeug drin sein, glaube ich. Huch. Fehlt da ein Baum, der ein bisschen weiter weg ist. Es wird schon wieder dunkel, Mann. Ja, soll ich auch gerade sagen. Und jetzt ein bisschen problematisch werden. Noch zwei, drei, zwei, drei, drei. Was ist das gewesen? Was ist das gewesen? Was also? Hat hure komisch getönt. Und dann kann ich da noch rein tun. Du musst vorne her stehen. Ah, jetzt so. Ah, jetzt. Oh, nice. Da ist noch ein Schmerzmedikament. Ja, ich kann alles wieder einsammeln. Ich bin voll mit Schmerzmedis. Ich auch. Ah, da habe ich das Tablar jetzt. So. Ah, da ist noch eine Liste. Neuer Eintrag, To-Do-Liste hinzugefügt. Passagierliste, hm? Ich kann sehen, ja, dass ich die jetzt so gefunden habe. Dann hat es ja noch Alkohol auf dem WC. Ja, habe ich gehabt. Da zu essen, da vorne. So, Ja gut, ich bin eh mehr als gesättigt. Gut, jetzt gehen wir heim. Haben wir die mitnehmen? Jetzt liegt die arme Frau in Ruhe. Leichenschänd. Alter, Ja. das habe ich hinter dir reingehauen, in den Boden. Ich habe jetzt gerade irgendwie etwas aufgesammelt. Ich glaube, ich habe jetzt die Frau gerade geschlachtet. Oh, ich Outfit. auch. Neues Outfit gefunden. Oh mein Gott! Wie ist das angelegt? Ah, ich habe es auch an! Ja, Mann. Hat's gut. Oh mein Gott! Geil, warte, warte, Oh shit. Ähm, mal vor die Leiche so. Komm noch ein bisschen näher, stopp. Ja, so. Ja, noch ein bisschen vorne. Ja. Noch mehr mal. Noch ein bisschen rauf schauen. Kopf rauf. Mach ich ja! Ah, okay. Ja, jetzt wahrscheinlich nicht. Warte, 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 warte. Oh mein So. Gott. Ah, shit. Also jetzt ist die Frage, ob wir jetzt heim möchten. Oder geht hier irgendwie Ja, ich weiss nicht. spontanes Lager reinpflanzen? Nein, komm, wir gehen heim. Wollen wir es riskieren? Ja, was willst du anders? Ja, also, let's go. Einfach gerade drauf zu und los. Ja, aber aufpassen auf Dings, auf, kann ich sagen. Falls ein Dings mal plötzlich kommt, wo ein Clip oder so. Ja. Holy shit, Alter. Wenn jetzt da plötzlich einer mir von irgendwo hergumpelt, ey, kein Loch Das ist hinein. wieder lustig. Stell dir jetzt mal vor, wir wären noch live auf Twitch und Achtung! Oh! Ja. Holy shit! Ja, wir müssen da links rum. Das ist ja nichts. Ich auch nicht. Ich glaube, wir sind jetzt schon gut dran. Oh. Oh, mein Feuer ist Ah. aus. Ich bin runtergefallen. Ja, aber stell dir mal vor, ich gebe jetzt Oh noch mein Sound Gott, auf dem Alter! Livestream. Au! Scheiße, ich habe Bären gefressen, die nicht gut sind. Scheiße, wo bist du? Ich weiß nicht, ich laufe einfach immer noch straight drauf zu. Ah, ich sehe unseren Hag, ich sehe unseren Hag. Okay, ich nicht. Ich bin irgendwie anders gelaufen. Ich bin da. Alter, Mann, jetzt hat mein Wasserspender nicht mehr das Geräusch gemacht. Okay, ich sehe den Hag auch. Gut. Noch nicht dabei, kommt nicht. Hä? Okay. Ah, shit. Oh mein Gott, Alter, jetzt habe ich so Schiss gehabt, dass plötzlich ein Viech vor mir steht, Mann. Mich da mit meiner geilen Stewardessen-Outfit anknabbern, ey. Holy shit. Oh shit. Ja, tun wir mal schnell schlafen, der ist Tag immerhin. Ich würde so sagen. Ich packe noch schnell meine Sticks und so ins Lager da. Oh shit, ey. Das war jetzt heavy gewesen. Ich hab wirklich gemeint, jetzt plötzlich steht einer vor mir. Ah, habe ich auch noch Sticks, die ich abgeben kann eigentlich? Ah, ist schon voll, hä? Aber Stein kann ich reinlegen. Ich glaube, wir können schon Beeren essen. Ah ja, voll. Heilbeer... Was? Heidelbeerstrauch? Was hast du? Heidelbeere? Mhm. Ja, komm, du wir schlafen jetzt geschehen, weil sonst ist Ja, dann aber nachher wieder. Samen gesammelt. Ja, Nicht, das ist ja gut. gegessen. Ja, das ist ja gut. Okay. Ja, wenn du tust essen, tust du ja gleichzeitig noch Zeug sammeln. Ach so, okay. So, perfekt. Oh, jetzt habe ich wieder Hunger. Jetzt soll ich nachher essen. Okay. Ach, es ist einfach immer noch, wir müssen einfach immer noch unbedingt ein Dings haben. Kann ich sagen. Ein Has oder irgendetwas. Ja, Also ich möchte nicht, besten ich möchte zwei. nicht. Hä? Das sind sich am besten zwei, dass sie sich vermehren. Und nicht, weil einer, wenn wir einen haben, einfach nicht töten. Das wäre noch wichtig. Ja, das ist schon so. Guck schon schauen, ist immer noch leer. Huch. Ist auch noch leer. So, jetzt sind wir gerade mit da. Wo ist er da? Ah, da. Ist auch noch leer. Ah, scheiße, ey. Zusammengebastelt, die Hütte. Scheißegal, Mann, das ist halt, das entsteht alles in einer Notsituation. Haben wir da noch das SOS fertig da? Da dann noch zwei Steine. Warte mal. Hallo? So. Perfekt. Das haben wir abgeschlossen. Mal wieder. Ja. Und irgendwo. Ach, ich muss schon wieder etwas essen. Muss ich jetzt echt wieder einen Mensch fressen, Mann. Ah, geile Mucke. The Forest. Im Wäldli. Mit dem Castle im Wäldli. Oh yeah. So wie du das sagst, ist das falsch, Alter. Mit dem Castle im Wäldli, im Stewardessen Outfit. Oh yeah. Für es ist so auch alle Beere, Mann. Die wachsen ja hure schnell wieder nach. Jetzt hab ich volle Ranzen mit Beere. Aber es macht mich schon ein bisschen geil, das Stewardess Outfit. Okay. Ich weiss nicht, wie ich selber aussehe in dem Game, aber so wie du aussiehst, du siehst einfach aus wie ein Kinderschänder. Ey, sorry für den Ausdruck, aber es ist einfach so. Mann. Also ich würde dich nie allein mit meinem Sohn lassen, mit dem Kevin da. aka der Timmy. Ja, weird ist ja, dass ich, weißt, wir sind jetzt zusammen im Flugzeug gehockt, aber ich glaube, wir kennen einander nicht. Also ich helfe jetzt einfach, dein Kind zu suchen. Mhm. Besser so. Ja, vielleicht musst du dir ein bisschen Gedanken machen. Mhm. Also ich gehe jetzt einmal zu diesen Dings führen. Was, zu den Ja, ich komme Zu mal unseren ab. Nachbarn. Ja, ich komme mal abchecken, was sie so lassen. Vielleicht geben sie mir etwas mit. Ein Klapfen kriegt. Ja, aber wenn sie kommen, geh einfach wieder weg. Ja. Ich sehe auch keinen. Die sind nicht da. Alpha! Nicht auf den Zaun, nicht auf den Zaun, bitte! Boah, ist das knapp gewesen. Sie sind nicht da. Nein. Nein, ich glaube nicht. Warte. Nein, es ist nicht. Oh, fuck! Ist schon wieder unser Zaun kaputt nicht. Ich glaube, sie sind nicht da. Oh. Sie sind nicht da, sie sind nicht da. Alter! Nein, sie sind nicht da. Okay. Kann man etwas rausnehmen aus dem Dorf? Ja, ich Im werde Koffer jetzt in liegt der nächsten dort. Folge vielleicht. Wir haben jetzt erst 16 Minuten. Aha. Oh, da liegt gut für Tote. Ah, jetzt hast du die schönen Ausstellungen. Hä? Ah, Seile liegen da noch. Hä? Ist noch, geht nicht. Wo ist die hure Offense Wall gewesen? Wow, da ist irgendjemand. Ja, da ist eine bei mir. Zwei. Ich glaube, das sind jetzt eben die, die wir angegriffen haben, die greifen uns dann auch an. Ich komme wieder zu dir. Ich habe ein bisschen Lümpen geklaut von denen. Die Psychopathischen. Also im Dorf war komischerweise kein einziger gewesen. Ja, die sind eben gegen unterwegs, glaube ich. Wow. Greift er dich an? Nein, ich höre einfach plötzlich ein Harrrr. Ah, hier ist er, schau. Ich glaube, das sind die, die wir angegriffen haben. Also ich glaube. Oh, der Ah, kommt ja. mir entgegen. Der hockt wieder so auf dem Baum stumpf oben. Ja, egal. Aber ich würde eigentlich hier den huren Fence noch fertig bauen. Jetzt haut er ab. Ist noch einer. Vorhin waren etwa drei gewesen. Ich glaube, es läuft einer auf mich zu. Ja. Ich bin neben dir. Der behalte noch schnell im Auge schauen für den huren Fence. Er haut ab. Mhm. Ah, hier, Verteidigungswand. Ah, du hast ein ganzes Ding weggerissen wieder. Ja, der Baum. Ich ziehe ihn jetzt nicht mehr doppelt auf. Ich mache ihn jetzt hier einfach wieder zu und fertig. Hä? Ja. Ist keiner mehr da. Also ich sehe mal gerade keinen mehr. Außer er hockt noch im Baum in, aber ich glaube, er ist jetzt zurückgesäckert zu seiner Hütte. Dann merkt er jetzt, dass ich davor war, ey. Rastet er komplett aus. Besser aufpassen mit diesen huren Baumstämmen. Ach, der hat ja immer Paranoia, dass plötzlich einer auf der Matte steht, Mann. Ich glaube mir, das wird noch lustig, das Spiel. Wenn er in die Halle hinaus angeht. Holy shit, ich habe schon wieder Hunger. Nein, Nein, ich habe verdammt Beere gegessen, bei mir ist gut. ein Snack. Geht rum? Nein. Jetzt. Achtung, Achtung, Achtung! Oh, Achtung, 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 au! Achtung! Oh. Ja, es geht. Bauen wir schnell hier die Wand noch. Ja. Nachher ist dann die Folge erst wieder rum. Holy shit, Alter. Ja, so Schiss kann man, über den ich reingelaufen bin dort. Hat ich die ganze Zeit gemerkt, plötzlich steht einer auf der Matte irgendwie. Ja, hast du es nachgefunden? Hat es einen Hase, oder was? Was? Ja. Hast du einen Hase Ja, gefunden? Nein, mein Nacht habe ich gefunden. Oder? Aha. Oh, ja, so. Gut. Unser Häuschen ist wieder dicht. Gut, perfekt. Schon einfach in die Mitte hineingesetzt. Es kommt, es kommt. Oh shit, hey. So, das Zeug kommt Anfang auch da gut da, das Büschli. Und dann nachher, ja, Das trinken mal. Sieht das langsam wieder gut aus. Jetzt schläft er noch eins zusammen da. So, Bänkli. Oh, Was? Nicht, du hast mir, glaube ich, wehgetan. Schau Ah. mich mal an. Schau dir an. So. Geht schon. Ja gut, also dann würde ich sagen, wäre es gewesen mit dieser Folge von The Forest. Wenn es euch gefällt, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen und auch über ein Abo beim Timo und auch bei mir. Natürlich, genau, Timo nickt schon. Und wenn ihr natürlich wieder Videos teilen, würde uns mega freuen. Und dann sehen wir uns dann einfach wieder in 2 Tagen bei der nächsten Folge von The Forest. Und ja, bis dann, schönes Tag noch und ciao! Tschüss.